Kamila, wir sind seit drei Jahren nicht mehr zusammen. Ich bin verlobt. Ich bin schwul. Aber vielleicht ist das nur vorübergehend. So eine Phase. Das passiert vielen. Nach Italien. Ja, dann lerne ich endlich deine Mutter und deinen Vater kennen. Meine Eltern. Ist der Moment der Wahrheit gekommen. Da seid ihr ja. Paolo? Paolo. Paolo? Inedetta. Freut mich sehr. Und das ist Donato, unser neuer Mitbewohner. Freut mich. Sie stecken fest. Das kann passieren. Keine Sorge. Donato la Vopa. So haben wir uns auch kennengelernt bei einer Musical-Produktion. Was denn? Eine Musical? Sie mögen keine... Nein. Das ist die schwule Variante des Theaters, meiner Meinung nach. Jetzt! Aber entschuldige, du hast gesagt, deine Eltern wissen das. Die Welt stellt sich der Integration. Brauchen sie jede Menge Mut. Wir beide lieben uns. Wir haben beschlossen zu heiraten. Ja, sehr guter Scherz. Hast du dich dazu entschlossen, die beiden zu trauen? Sonst kannst du dieses Haus gleich wieder verlassen. Hast du uns nicht immer gesagt, dass dies ein Platz für alle ist, dass hier jeder aufgenommen wird? Äh, damit meinte ich... Touristen oder Flüchtlinge. Lass den Hausschlüssel hier. Im Januar... Antonio, meine Mutter wird niemals zu unserer Hochzeit kommen. Laden wir euch alle ein... Ich werde sie... Äh, was? Die Mama von Paula. ...zur Hochzeit des Jahres. Aber von Zeit zu Zeit kann das unmöglich möglich werden. My Big Crazy Italian Wedding. Hör zu, es ist leicht in Berlin schwul zu sein. Ab 24.01. im Kino.